further questions concerning the use of electronic equipment on board, don't hesitate to ask us. May I take this opportunity to introduce myself? My name is Thomas Service, and together with my colleagues, I now wish you a very pleasant stay on board of this Airbus A321neo. Frankfurt. Traveling to Algeria. Frankfurt, Frankfurt. Fkan-aneɣ-d tisemsiwin. Look at this. Tisumsa. Ah. Thank you. Meine Kolleginnen und Kollegen zeigen Ihnen zunächst, wie Sie den Sitzgurt schließen und wieder öffnen können. First, my colleagues show you how to fasten and unfasten your seatbelt. Ahmed. No. I said no. No. Von Algier, liebe Gäste, bitte bleiben Sie zu Ihrer eigenen Sicherheit jetzt noch so lange angeschnallt sitzen, bis wir unsere endgültige Parkposition erreicht haben und die Anschnallzeichen über Ihnen erloschen sind. Und bitte öffnen Sie später die Staufächer auch vorsichtig, damit keine Gegenstände herausfallen können. Kapitän Würfel und die Crew, wir bedanken uns.